Der Matteo ist unser Best Talent im Juni. Der junge Bündner hat eine Stimme, die mitreißt. Egal ob bei uns im Radiostudio oder in einer Chile mitten in der Surselva. Per mei tunavisch kin. Seiner Heimat hat der Matteo auch seine neueste EP Sur la Selva gewidmet. Surselva kommt eigentlich von Sur la Selva und Selva bedeutet Wald. Sur über dem Wald, das ist der Wald von Flims und alles, was oberhalb von dem Wald ist, ist Surselva. In der Natur kommt der Matteo zur Ruhe. Der 24-Jährige lässt sich gerne Zeit im Leben. Auch bei seiner Musik. Sein neuester Song «Forza» dauert nämlich 6 Minuten lang. Er singt ihn auf Romanisch. Der 6 Minuten Song ist einfach zu uns gekommen. So. Und wir haben das auch cool gefunden. Und wenn es so sein soll, soll es so sein. Meine Sprache ist nochmal etwas anderes. Es ist halt so, es ist meine Muttersprache. Und ich will die auch gerne singen, weil es zu mir gehört und weil es sonst, finde ich, gerne nicht authentisch wäre für mich. Der Matteo macht sein Ding und lässt sich nicht schubladisieren. Der naturverbundene Bündner fischt gern, geht in den Bündner Bergen auf die Jagd und gleichzeitig bildet er sich mitten in New York musikalisch weiter und nimmt seine Songs in Berlin auf. Trotzdem vergisst er nie, von wo er kommt. Es ist vielleicht schwerer am Anfang, um ein bisschen Aufmerksamkeit zu kriegen, weil es ist wirklich so, wir sind 50'000 Leute etwa, die noch Romanisch sprechen. Aber ich habe jetzt das Gefühl, dass es noch speziell sein kann oder dass es speziell ist, weil ich höre persönlich selber auch gerne Musik, wo ich überhaupt nicht verstehe, was sie singen. Und ich finde, in dem Moment ist es auch nicht wichtig, um den Inhalt zu verstehen, um das Gefühl der Künstler zu spüren oder die universelle Sprache der Musik. Ich orientiere mich sehr gerne an isländische Musik, wo auch so ein bisschen in dem Rahmen passt, das, was ich mache. Und darum ist es für mich eher so etwas Positives, eine gute Seite, eine spezielle Seite, die ich noch habe. Ja. Auf dem Weg auf Zürich singt sich der Matteo schon mal für seine Live-Session ein. Mit dabei auch Background-Sängerinnen. Das sind seine beiden Schwestern Nina und Tiziana. Per mai tu navischin profet, se ricorda mo pli vizi.